eigentlich wollen wir jetzt zeigen, wie man es richtig einstellt. Ganz schön nervig, wenn man eine Videoaufnahme machen will und die Belichtung stimmt nicht. Damit so etwas euch nicht passiert, gibt es eine Belichtungshilfe. Das Zebra. Nee, nicht das. Viele Videokameras verfügen über die sogenannte Zebra-Funktion. Diese zeigt die Belichtung unabhängig von Monitoreinstellungen. Je nach Kamera kann das Zebra aber auch kleine Unterschiede aufweisen. Das ist jetzt unsere Kamera, eine C200. Bei dieser Kamera findet ihr das Zebra im Menü unter dem Punkt Hilfsfunktion. Dort könnt ihr die Zebra-Optionen auswählen. Wie ihr seht, haben auch manche Kameras noch einen Knopf, wo ihr das Zebra an- und ausschalten könnt. Auf dem Bildschirm erkennt ihr nun die Zebra-Schraffierung an den hellen Stellen im Bild. Wo das Zebra genau erscheinen soll, kann ebenfalls im Menü eingestellt werden. Die Einstellungen unterscheiden sich, je nachdem, ob ihr Menschen, Landschaften und Stillleben filmen wollt. Bei Portraits eignet sich eine Einstellung zwischen 70% und 80%. Das heißt dann, dass alles, was 70% in der Helligkeitsskala überschreitet, wird mit den hellen Streifen gekennzeichnet. Mit diesen Einstellungen möchte man dann ein leichtes Zebra auf dem Gesicht des Protagonisten haben. Aber aufgepasst, natürlich ist nur maßvoll Zebra gut. Nicht, dass euer Protagonist noch den Zebras im Zoo Konkurrenz macht. Denn dann ist das Bild auf jeden Fall viel zu hell. Aber gar kein Zebra ist natürlich auch nicht gut, denn wie ihr seht, wird das Bild dann auch viel zu dunkel. Eine Faustregel ist dabei, nicht mehr als ein Drittel des Gesichts mit Zebra zu bedecken. Und keine Angst, die Streifen werden dann natürlich auch nicht auf der Aufnahme erscheinen. Man sieht sie nur auf dem Bildschirm von der Kamera. Mit dieser Zebra-Einstellung seid ihr auf jeden Fall auf der sicheren Seite. Und schlussendlich geht Probieren aber über Studieren und für spezielle Atmosphären kann man dann natürlich auch mal von der Grundregel abweichen. Viel Spaß beim Ausprobieren!